Ich finde das sowas von geil, Digga. Guck mal, hör mal, hör mal, hör mal. Ob den ein Ei legen würde. Ich weiß. Wartest du den etwa auch? Ich kenne das scheiß Ding. Hast du Angst vorm T-Rex? Äh, nein. Er ist nicht sehr annoying. Aber... Guck, wie groß der ist, alter, drei Meter, oder was? Nervig. Wieso, vor einem Jahr oder so hatte der jeder? Echt? Jeder, wo an die vorbeigefahren... Ist aber Neuland wirklich hier deswegen. Oh Gott. Ja, gewinne ich schon mal in das Geräusch. Willst du mich etwa runterschubsen? Ich wusste es, du hattest irgendwas vor. So, einfach hier runter jetzt, ne? Ich wollte doch runter. So, Ladies and Gentlemen, du kommst zu Steve. Boah, geht das hier ab? Aber der hat's drauf, Digga. Oh, jetzt aber nicht mehr. Runtergefahren. Help! So, wieder? Das sieht aus... Junge... Erstmal hinlegen, ne Runde. So, er kann aber wieder. Such's dir aus. Wisse. Fahr ganz langsam hier runter. Ah, okay. Sieg, glaube ich, deine Spur hier. Yo, ich seh dich. Pisser! Was ist denn das? Wo bist du? Ich hoffe, ich verricht dich. Erwarte. Ich hole dich mir. Er mag auf mich. Dino! Wo ist denn da? Ist hier ein Trick gesund? Hab ich Parry beigebracht? Wo? Oh, wie schnell, Alter. Jetzt dieses kleines Standschuh kommt auf. Oh, sind wir verloren. Alles klar. Goldene Möglichkeiten und frischer Schnee. Oh, wie ist es? Ja, sehr gut. Jetzt wird es lustig. Autsch. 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 Autsch.